Es war ein schöner Ort. Ich sagte mir, dass ich hier entspannen könnte und schlafen und meine Arbeit vergessen. Ich dachte, wir könnten hier glücklich sein. Ja, die Betonung liegt auf könnte. Muss aber nik. Zu Alice zurückkehren. Ach so, da komm ich nik rein. Was hammer da? Das is der Folterkeller. Alice, Baby, ich komme. Alice? Schatz? Was hammer da? Untersuchen. Auf dem Regal stand ein Schuhkarton mit Büchern von Thomas Zane. Ich hatte noch nie von ihm gehört. Thomas Zane. Aha, na gut. So, was hammer da? Die Küche. Die is aber geräumig, ha? Und ein blitzeblankes Waschbecken, schön. Gibt denn sowas? Alan, ich bin oben. Ich habe eine Überraschung für dich. Ach ja, die hat sich ausgezogen. Alice zieht blank. Oh, direkt a deutsche Hosen. Ja, aber hallo. Also, hallo. Ich bin nicht die Überraschung. Sie ist im Arbeitszimmer. Sieh nach. Okay. Sie ist nicht die Überraschung? Scheiße. Was hammer da? Ein Kalender von 1970. Das Arbeitszimmer. Da drin. Überraschung. Alice, was soll das? Ich muss dir ein Geständnis machen. Ich hab gedacht, dass du hier vielleicht schreiben könntest, dass dir der Ortswechsel hilft. Verdammt, Alice! Du, alle wollen das. Hey, hey, hey! Hör doch mal zu! Es gibt hier einen Arzt, Dr. Hartman. Ich kenne sein Buch. Er hat hier eine Privatklinik, spezialisiert darauf, Künstlern zu helfen. Willst du mich jetzt einweisen lassen? Nein, so war das nicht gemeint. Das ist... Alan? Alan! Lass es! Lass es einfach! Ich will es nicht hören! Verdammt, Alice! Gott verdammt! Ich wusste, sie würde mir nicht in die Dunkelheit folgen. Ich brauchte Zeit für mich, um nachzudenken. Verdammt. Alan? Alice. Alan! Alice! Alan! Nein! Nein! Alice! In der Hütte waren plötzlich alle Lichter ausgegangen. Alan? Alan! Wo bist du? Der Generator ist ausgefallen. Alice, ich komme! Die logische Erklärung. Alles okay, ich komme! Nein! Oh, Gottes Willen. Hilf mir! Was zum... Die Vögel, schön. Hitchcock, schlechte. Nein! Nein! Ah! Alice? Alice! Oh nein! Immer weiter. Wach auf. Alice? Nach dem Unfall im Auto aufzuwachen war, wie einen Albtraum gegen den nächsten zu tauschen. Ich wusste nicht, wie ich hierher kam. Ich wusste nur, dass Alice etwas Furchtbares zugestoßen war. Das Telefon war tot. Ich musste zu Fuß Hilfe holen. Ja gut, ich hab scheinbar einen Unfall gebaut. Schon wieder. Bei Alice' Sachen war ein Buch, The Creator's Dilemma von Dr. Emil Hartman. Das Buch erinnerte mich an meinen Streit mit Alice. Es gefiel mir nicht und der selbstzufriedene Typ auf dem Einband genauso wenig. Ja, dät mol sagen, er hat im Wahn sei Alte umbrocht. Er hat s ertränkt. Er hat a klares Motiv ghabt. Hab ich eine Taschenlampe? Nein? Warum net? Aber was hammer dann do? Einen Strommast umrasiert, hä? Die Tankstelle war meine Chance. Da könnte ich telefonieren. Es sah nach einer langen Wanderung durch den Wald aus. Zur Tankstelle gehen. Ja gut, abkürzen kann ich net. Mist. Ich dät mol sagen, da hilft mir die beste Versicherung aa nix mehr. Das Ding is Schrott. Derweil e Knarre hab ich noch net, gell? Werd ich erst noch kriegen. Ja, ich lauf mol zu, oder? Hallo? Oh. Hallo? Ist da jemand? Die losen Seiten gehörten zu einem Manuskript mit dem Titel Departure. Das war der Name meines nächsten Romans, den ich nie begonnen hatte. Ich sollte der Autor sein, war es aber nicht. Ich konnte mich nicht daran erinnern. Hier stand, dass der Held nachts im Wald von einem Axtmörder angegriffen wird. Ein Axtmörder? Wart einmal, meine Manuskriptseiten. Ja, da hab ich schon einige freigeschalt, gell? Ich hab's ja schon mal vor längerer Zeit gezockt. Departure von Alan Wake. Pass auf. Wake wird vom schattenhaften Mörder angegriffen. Der Mann wandte sich mir zu. Sein Gesicht lag im Schatten. Es war schwer, ihn in der Dunkelheit des Waldes um uns zu erkennen. Die Axt, die er hochhob, war jedoch gut zu sehen. Auf ihr glitzerte das Blut seiner Opfer. Er grinste irre. Die Schatten lebten und verzerrten sein Gesicht. Eine Szene aus einem Albtraum. Doch ich war hellwach. Ja, gut. Der Mörder mit der Axt. Und der haust im Wald drin. Wenn der kommt, bin ich fort. Oh. Ist da jemand? Bitte, ich hatte einen Unfall. Ja, er winkt ihm noch. Er winkt dem Mörder zu. Alter, wo war die Tankstell? Da drüben. Das dauert a bissel. So, was haben wir da? Die Lichter vor mir waren ein gutes Zeichen. Vielleicht musste ich nicht bis zur Tankstelle laufen, um ein Telefon zu finden. Ja, da schau her. Ist das ein Sägewerk? Ja, möcht wahrscheinlich, dass ich da einsteig, oder? Ich mein, umsonst ist der Baum net da. Ist da jemand? Bitte, ich hatte einen Unfall. Hallo, ist da jemand? Ich bin ein Mörder. Hey! Hey, Sie! Ich hatte einen Unfall. Ich brauche Hilfe. Hören Sie, ich muss... Hütten zu vermieten in Fort! Verdammt! Gold Ducky. Wirklich befreit. Eine Anzahlung ist erforderlich. Ehrlich und fair. Ehrlich und Wer? Ist das Ducky? Hilfe suchen. Oh. Manuskriptseite. Vorsicht! Um Gottes Willen. Da is er. Weiter auf zur Hütte. Verliert! Mist. Oh, er kommt. Schnell weg da. Das ist der. Ich musste hier irgendwie raus. Stucky konnte jede Sekunde mit seiner Axt vor der Tür stehen, wie Jack Nicholson in The Shining. Ja gut, Lampe und Revolver hab ich. Was haben wir da? Batterien. Während Ihres Aufenthaltes Stucky schleicht. empfehle ich Ihnen. Munition. Das ist der neueste Trend. Die gesundheitsfördernde Telefon. Wirkung ist bewiesen. Ja. Also Polizeiwache Bright Falls, wie kann Hallo? Hallo? Sehenswürdigkeiten und tun Ja, kein Anschluss unter dieser Nummer. Nicht gut. Oh, Schermnigo. Der reißt die ganze Bude ab. Wie komm ich raus? Wow. Ja, da muss irgendwas war das. Büro. Der Bulldozer war mit dem Büro über die Klippe verschwunden. Ich hoffte, Stucky ebenso, hatte aber nicht vor, hier zu bleiben, um es herauszufinden. Pass auf, jetzt gehen wir. Wo muss ich hin? Ich hab keinen Plan. Aha. Oh, da ist er. Es gab noch mehr davon. Alter, geh weg da. Gerne ins Licht. Ja gut, der ist weg. Genau. Alter, lad noch. Au. Mein Schädel brummte furchtbar. Außerhalb eines Schießplatzes hatte ich noch nie geschossen. Und jetzt hatte ich jemanden getötet. Oder etwas. Es gab keine Leichen. Sie waren einfach weg. Wenn es ein Traum war, war er schmerzhaft real. Ja, pass auf, was haben wir da? Treten. Ja, macht es besser oder schlechter? Der dunkle Wald war der letzte Ort, an dem ich sein wollte. Aber ich hatte keine Wahl. Ich musste zur Tankstelle. Da muss ich um mich. Aber da sind die Pfeile, pass mir auf. Da gibt nämlich normalerweise Goodies. Da hinten. Das Licht meiner Taschenlampe enthüllte schaurige Graffitis. Jemand hatte in ihrer Nähe eine Kiste versteckt. Eine Leuchtkugelpistole. Ja, pass auf, auf der Tankstelle. Ja, aber hallo. Au, hör auf. Er schmeißt mit dem Hackel nach mir. Au. Wahnsinniger. So, jetzt muss ich, wo sind da hinten? Oh, der Bulldog schon. Ein ganz alter. Hey, warte mal, was haben wir denn da? Da meine ich, gibt's immer was, oder? Check das. Batterien und Kugeln. Kontrollpunkt. Könnte bedeuten, dass wir richtig dran sind.